Sv mit der Partie Sam Walker gegen Jonathan Groß beim Zwischenstand von 1 zu 1. Sv mit der Partie Sam Walker gegen 1 zu 1. Sv mit der Partie Sam Walker gegen 1 zu 1. Sv mit der Partie Sam Walker gegen 1 zu 1. Sv mit der Partie Sam Walker gegen 1 zu 1. Sv mit der Partie Sam Walker gegen 1 zu 1. 2. 3. 4. 5. 6. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 10. 10. Schau! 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 Schch! Ich hoffe, der Mannschaft ist fertig. Schauer, Schau! Jetzt ist der Matchball Groth.